H Für иfe Merva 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 M üç Merva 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 Die Waffe� Eines Jedi Dem Schwerte Eines Vaters Ähnlich Dir müsste aber Klar sein dass dein Vater niemals der dunklen Seite der Macht entsagen wird, so wie es dir als der Krieg... Gegen den Krieg! Stell dir vor, es ist Krieg und keiner geht hin. Alle Frauen weltweit sagen ihren Männern, im Krieg, da gehst du nicht an die Front, da bleibst du zu Hause, da gehst du mit mir ins Bettchen, husch husch ins Körbchen zum Schmusen und zum Poppen. Keine Panik, kein Schreck, das ist ein Friedensknarre. Keine Panik, kein Schreck, das ist ein Friedensknarre.